Mit einem Gewicht von bis zu 150 Kilogramm und einer Höhe von 2,5 Meter ist der männliche Strauß der größte und schwerste lebende Vogel der Welt. Auch seine Eier sind mit fast 20 Zentimeter Länge und einem Gewicht von 1 bis 2 Kilogramm die größten im gesamten Vogelreich ein echter Rekord. Strauße können zwar nicht fliegen, aber sie gleichen das mit ihrer unglaublichen Laufgeschwindigkeit aus. Sie erreichen bis zu 70 Kilometer pro Stunde und legen dabei bis zu 5 Meter große Schritte zurück. Mit ihren kräftigen Beinen können sie sich auch gut verteidigen.